das Messegelände oder den Parkplatz P1 hier auf der Messe in Düsseldorf, Caravan-Messe, erreicht. Stehen jetzt hier, hatten vorher reserviert und wollen morgen und übermorgen, sprich Freitag und Samstag, zur Messe. Und darüber möchte ich berichten. Herzlich willkommen zu diesem Video. Ja, wir sind hier heute Nachmittag etwa 14 Uhr, 14:30 Uhr angekommen. Und ja, eigentlich hatten wir jetzt einen Platz für 16 Uhr. Daher müssen wir 10 Euro mehr bezahlen. Das zahlt man aber am Ende, wenn man rausfährt. Wir haben uns hier so ein bisschen umgeschaut. Ich berichte heute ein bisschen über den Platz hier, über diesen riesengroßen Stellplatz. Ich würde sagen, jedenfalls Europas größter Stellplatz mit ca. 3000 Wohnmobilen und Wohnwagen. So hat man mir jedenfalls erzählt. Es gibt hier Toiletten, Duschen gibt es hier. Es gibt eine gute oder große End- und Versorgung. Auch das möchte ich in Bildern gleich nochmal eben zeigen. Wenn wir Freitag und Samstag die Messe besuchen werden, dann werde ich dort natürlich auch einige Aufnahmen machen. Wir werden auf jeden Fall zum Hersteller Vario Mobil gehen. Dort wollen wir natürlich nochmal den neuen Vario Star uns anschauen. So einen ähnlichen werden wir ja auch bekommen. Und dann werde ich da noch einige Sachen darüber berichten. Ansonsten werden wir auch, was Zubehör und diese Dinge betrifft, werden wir auch uns was anschauen. Und vielleicht berichte ich da auch über die eine oder andere Sache. Hier jetzt ein bisschen zur Anfahrt. Es geht direkt von der Autobahn runter zum P1 Parkplatz. Viele werden das wissen, die häufiger hier zur Messe nach Düsseldorf fahren, wie das hier alles funktioniert. Aber ich zeige es gerne nochmal, damit man so einen kleinen Eindruck davon bekommt, wie das hier alles so abläuft. Es ist alles gut ausgeschildert und man wird auch gleich freundlich empfangen von den Mitarbeitern hier. Und wird eingewiesen, was man hier machen muss und wie man weiterfahren soll. Und dann meldet man sich hier an mit seinem Ticket. Reservieren ist natürlich wichtig. Hat man mir gleich hier bei dem Empfang erzählt, dass es schwierig wird, wenn man keine Reservierung hat. Wir waren etwas frühzeitig da, das heißt, wir hatten reserviert von Donnerstag an ab 16 Uhr. Ich hatte geglaubt, es ist nicht so wichtig, ob ich jetzt um 14 Uhr komme oder um 16 Uhr. Nein, das ist schon wichtig. Wer vor 16 Uhr kommt, muss 10 Euro extra bezahlen. Die Bezahlung erfolgt aber erst bei der Ausfahrt, wenn man den Parkplatz hier verlässt. Wir sind ja hier in unmittelbarer Nähe des Flughafens Düsseldorf und man sieht jetzt hier im Video oben schon die ersten Flieger. Also das geht hier im Minutentakt, überfliegen hier große Flugzeuge diesen Stell- oder Parkplatz. Wir bekommen einen Platz zugewiesen im Feld 5 Nord, Reihe 3. Dort dürfen wir uns dann hinstellen. Wir stehen hier auf Asphalt, haben keine Bäume, hat Vor- und Nachteile. Heute ist es sehr warm, insofern wäre Schatten natürlich nicht schlecht, aber das geht auch bei uns so. Vorteil ist, dass man hier Fernseherempfang hat und dass man nicht so eng steht wie teilweise die unter den Bäumen dort. Da stehen die sehr eng, dass man also manchmal Schwierigkeiten hat, den Platz wieder zu verlassen, je nachdem, wie eng der Nachbar ranfährt. In diesem Jahr ist die Messe wohl sehr gut besucht, in dem Fall auch die Stellplätze hier sehr voll. Hängt wohl damit zusammen, im letzten Jahr hatten wir ja Corona noch und da war die Messe nur schwach besucht, so wie ich das gehört habe. Für uns ist schon interessant, auch wenn wir jetzt ein bisschen früher da sind, mal über den Platz zu gehen, was dort alles für Fahrzeuge stehen. Also wer sich mal unterschiedliche Mobile anschauen möchte, der hat hier viele Möglichkeiten. Einige Hersteller haben es wohl geschafft, dass sie mit ihren Mobilen gemeinsam zusammen stehen können. Diese Aufnahmen habe ich am frühen Nachmittag gemacht, da ist hier auf dem Platz noch recht ruhig. Ich denke, am Abend wird sich das ein bisschen ändern, wenn alle wieder zurück sind von der Messe. Dann wird sich zusammengesetzt und dann wird auch wahrscheinlich das ein oder andere Bier getrunken.
Wir haben Glück und wir haben es nicht weit zur Busstation, wo der Shuttlebus dann bis zum Messegelände direkt fährt. Das sind vielleicht für uns 100 Meter, vielleicht auch noch ein paar Meter mehr. Aber das ist dann angenehm, dann ist man schnell vom Stellplatz aus direkt zur Messe hin. Es gibt hier ja auch Toiletten und auch Duschen. Wir sind dort mal hingelaufen. Das ist dann so ein bisschen mehr an der Zufahrt zum großen P1 hier zu dem Parkplatz. Und dort gibt es ein Tor und dort kann man dann reingehen. Da stehen dann mehrere Container und ist draußen dran zu sehen, was für Männer und was für Frauen ist und wo Duschen und wo Toiletten sind. Ich habe mal reingeschaut, sah alles sauber und ordentlich aus da drin. Und so wie das aussieht, ist das Ganze auch kostenfrei. Also man muss nicht irgendwie was zahlen, um dort zu duschen. Wenn man dann an diesen Containern vorbeigeht, kommt man zur End- und Versorgung. Die End- und Versorgung ist überdacht, also auch angenehm, wenn es mal regnet, ist man im Trocknen. Oder wenn es eben sehr heiß ist es auch angenehm, wenn ein Dach drüber ist. Man hat hier 3 Boxen oder 3 Einfahrten, die man nutzen kann zum End- und Versorgen. Ich habe für den Stellplatz hier oder Parkplatz 50 € für 3 Übernachtungen gezahlt. 10 € kommen jetzt aber noch dazu, weil wir zu früh da sind. Dann gibt es da noch ein Partyzelt, aber ich denke, da geht es erst am Abend los. Was mir hier nicht so ganz klar ist mit dem Strom. Es gibt Plätze mit Strom, aber ob man die reservieren kann oder nicht, das entzieht sich meiner Kenntnis. Also da kann ich nichts zu sagen im Moment. Man sieht hier auf der Karte, der Parkplatz P1 liegt recht nah am Rhein. Man kann also, wenn man möchte, mit dem Fahrrad bis nach Düsseldorf reinfahren. Ich weiß es nicht ganz genau, aber ich meine, es sind so etwa 7 Kilometer, bis man in der Innenstadt ist. Was Geräusche betrifft, da darf man hier auf dem Platz nicht empfindlich sein. Im Minutentakt überfliegen hier Düsenflieger den Platz und das ist nicht ohne Krach, sondern es ist ganz ordentlich laut. Aber das soll dann in der Nacht aufhören oder ich habe mir sagen lassen, ab 11 Uhr wird es dann ruhiger und meistens nach Mitternacht passiert wenig oder gar nichts mehr. Dann geht es morgens ab 6 Uhr wieder los. Aber das ist hier einfach so. Hi. Ja, wir werden gleich hier auf P1 grillen und morgen Abend geht es dann nach Düsseldorf, da gehen wir dann essen. Ja, das war unser erster Tag oder Nachmittag hier auf dem Parkplatz P1. Für uns soweit alles okay. Gut, wir hoffen, dass wir nachts ruhig schlafen können und dass wir dann morgen ganz fit zur Messe gehen können. Ich sage mal wieder Dankeschön fürs Zuschauen und bye bye, bis zum nächsten Mal.